Einen schönen guten Abend, herzlich willkommen zur Pressekonferenz nach dem Spiel der Eisbären Berlin gegen die Sabo Ice Tigers. Ich begrüße alle Gäste an den Bildschirmen, begrüße die Pressevertreter hier im Presseraum und begrüße natürlich auch die beiden Trainer Kleinendorst für die Sabo Ice Tigers und Eisbären-Chefcoach Serge Aubin und bitte den Trainer der Gäste um sein Statement zum Spiel. Kurt, your statement, please. Well, I think what a great venue, what a great building. Fans were great. I mean, it was fun to be part of the game. We didn't like the outcome, that's for sure. But, you know, at the end of the day, I thought it was a good game. My guys battled hard, and it was just one of those nights we weren't very good, to be quite honest with you. Our battle level was outstanding. I think our goaltender kept the score close. But at the end of the day, you know, I think Berlin played awfully well. They compete. They've got a nice team. Yeah, not a great result, but it was a fun game to be part of until the very end, and then it got away from us a little bit. But you know, it is what it is, I like to say. Thank you. Vielen Dank. Kurze Übersetzung. Kurt Kleinendorst sagt, dass es sehr viel Spaß gemacht hat, Teil dieses Spiels zu sein, denn es ist einfach eine schöne Arena hier und es war eine super Stimmung. Aber am Ende hat es ihm nicht mehr ganz so gut gefallen von dem Spiel. Er sagt, die Jungs haben sehr gut gekämpft, seine Mannschaft, aber sie waren einfach nicht gut genug. Der Torwart hat sie lange im Spiel gehalten und wie gesagt, sie haben durchaus gut gekämpft, aber die Eisbären haben auch vor allem gut gespielt, haben ein gutes Team und haben dann am Ende verdient gewonnen. Serge? Yeah, hello. Yeah, tonight I was really pleased with the effort. I think after Friday's disappointing match, I was definitely looking for an answer. I thought we came out good. We had a good first period. We were able to get the 1-0 lead. Obviously, that goal late in the first there, you know, could have put us on our heel a little bit, but we came back in the second period and kept the momentum. So we had numerous scoring chances. You know, I agree with Kurt. Both teams were competing hard, and you know, that power play goal in the third finally gave us the go ahead. And yeah, suddenly it looks like we're able to capitalize on our chances in the third period. But overall, I think it's a good game for us. It was a solid game. Yeah, just a good hockey day. Kurze Übersetzung vom Statement von Serge Aubin. Er sagt, es war ein gutes Spiel von den Eisbären. Er hatte auf alle Fälle auf eine Antwort nach dem Spiel am Freitag gewartet und die gab es auch von der Mannschaft. Der Einsatz hat ihm sehr gut gefallen von seinem Team und am Ende des Spiels haben sie es dann tatsächlich auch geschafft, mal die Chancen zu nutzen. Im ersten Drittel sind sie gut rausgekommen, konnten dann auch das 1:0 erzielen. Das 1:1 hat natürlich nicht ganz so in den Plan gepasst, aber sie haben auch im zweiten Drittel wieder gut angefangen, sind dann nochmal in Führung gegangen und letztendlich hat das Powerplay-Tor im dritten Drittel dann die Entscheidung gemacht für die Eisbären. Gibt es Fragen? Keine Fragen. Lubo. An Herrn Kleinendorst eine Frage. Der Daniel Fischbuch blüht ja in Nürnberg scheinbar richtig auf. Nachdem er in Berlin recht wenig getroffen hat, hat er jetzt schon 6 Tore und 6 Vorlagen. Was haben Sie mit ihm gemacht? Welche Rolle haben Sie ihm zugeteilt? What did you do with With Fish, yeah. You know, nothing really. Sometimes players need a little bit of a change. And, you know, with Fishy, he's had the opportunity to play with some of our top players. And I can't speak to the way he played here, the way he was used here. You know, I think I like to say it's been a nice marriage for us. You know, sometimes marriages don't work, but then they can go somewhere else and be happy. And I think that's the situation. He just needed a fresh start. He's a wonderful individual. He's a wonderful person. But again, he's had the opportunity to play with some of my better players. He plays with Brandon Buck and Chris Brown, and, you know, he gets to quarterback the power play. And so, I mean, he's really done a nice job for us. And I just think sometimes, you know, like it's nothing necessarily that took place here. It's just a fresh start. And he got off to a good start, and then his confidence just soared. Also Herr Kleinendorst sagt, dass es manchmal einfach Spieler irgendwie einen frischen Start brauchen, eine neue Umgebung, eine Veränderung, um vielleicht besser ins Spiel zu kommen.
Und er hat auch die Möglichkeit gehabt, einen guten Start zu haben, nämlich indem er mit den besseren Nürnberger Spielern spielt, nämlich Brandon Buck und Chris Brown. Und die Chance hat er auch genutzt, hat auch im Powerplay ganz gut gespielt an der blauen Linie. Und manchmal funktionieren Hochzeiten, aber manchmal muss man auch irgendwo anders hingehen, um Erfolg zu haben. Jörg? Well, I think Leo has arrived. Unfortunately for him, the puck is not going in the net right now, but we spent a lot of times obviously watching video, and he does a lot of good things out there. I think Leo is one of those guys, it's just a matter of time now. And when I look at scoring chances for versus scoring chances against, who creates them, how and where, and so on, Leo's very often, he's one of the players that's right in the mix, and I think he's hit 12 posts since the beginning of the year, so at some point they're going to go in, and I have no doubt about Leo. We want him to get going, obviously, so he feels good about himself, but he has arrived. He just didn't get the reward yet. Also Leo ist schon angekommen in Berlin, aber er wurde noch nicht so richtig für seinen Einsatz, für seine Chancen belohnt. Er macht sehr, sehr viele gute Sachen, das sieht man auch hinterher auf dem Video. Sie gucken immer nach Chancen für und Chancen gegen die Reihen oder gegen die Spieler, und da ist er immer mit vorne dabei. Er hat 12 Mal den Pfosten getroffen in dieser Saison schon, und natürlich wollen sie, dass er mehr Tore schießt, damit er auch selber noch ein bisschen besser in Schwung kommt, aber erstmal macht er schon viele, viele gute Sachen, und irgendwann werden auch die Tore dazukommen. Benedikt? Yeah, well, I think Landon, obviously, you guys saw the type of game that he can play. He's a player that's got really good speed, good hockey IQ. I think he's a good two-way player that actually has a bite to his game too. He can play a physical game, so he's been a great addition for us. And it looks like Friday was his first game. It was a bit of a tough one for all of us, but we could see tonight that he brings a different dimension. It allows us to really have three lines, even a fourth line that can produce, and it's a great advantage and a great something awesome for a coach to have. Not every coach has that, so we're thankful he's here. Also er ist sehr dankbar, dass Landon Ferraro da ist. Der gibt natürlich eine unglaubliche Tiefe auch nochmal der Mannschaft, dass wir mit 3, sogar 4 reinspielen können, die auch Tore schießen können. Er sagt, Landon ist ein schneller Spieler, der auch guten Hockey-IQ hat und auch ein Zwei-Wege-Spieler, der viel bringt, vor allem auch Bissigkeit noch in das Spiel bringt, und er ist auf alle Fälle zufrieden mit dem Spiel und vor allem auch mit der Möglichkeit, jetzt so aus der Tiefe schöpfen zu können. Sonst noch Fragen? Das ist nicht der Fall. Dann vielen Dank fürs Kommen. Wir sehen uns drüben in der Mixzone, und den Gästen wünschen wir eine gute Heimfahrt. Have a safe trip. Ja, danke schön. Danke.